Die Stadt erwacht. Von Fanfarenklängen der Festung Hohensalzburg kombiniert mit der Frische des spielenden Wassers des Lustschlosses Hellbrunn gehen die Impressionen über Mozart direkt zu Feierlichkeiten in den fürsterzbischöflichen Hof. Zur Morgendämmerung hat sich ein einsamer Schiffer im Nebel der Salzach verirrt. Doch schließlich öffnet sich der Nebel und aus den geöffneten Toren der Kirchen ertönen festliche Klänge. Das Werk wurde eine Traumsymbolik, zeitlos, ein Paradies der Gedanken, ein Speicher des Wissens, des Glaubens, der Kultur, der Fantasie, des Märchens und der Musik. Eine Brücke zur Welt. Thank you.
Klangfarben einer Stadt, Hommage an Salzburg von Jakob Gruchmann.